Und schauen wir mal. Jetzt kann ich mich nicht zusätzlich aufnehmen. Ah, das ist nämlich richtig geil. Jetzt live ansehen, Fortnite. Bayern wieder. Ja, genau, alle Livestream einschalten und muten, im Hintergrund laufen lassen für Zuschauerzahlen. Das ist ja ein Riesenthema. Das ist schon der richtige Kanal, was ich da hab. Ja. Super. Was ist jetzt das für Quali? Ja, 1080p, aber das klappt doch. Hört man dann jeden? Hallo, hallo, Test, Test. Servus. Grüß Gott. Ich hab mal schön Vögel im Hintergrund. Ja. Ja. Hallo? Achim? Meist ist der Einzige, den man nicht hört. Wie leise, gell? Wurscht. So, wo geht's denn hin? Mir egal. Ja. Und mir erst. Das ist der Streamer schafft da, oder? Ey, geh mal auf Crazy Groove. Da sitzt mein Anna hier. Sieht eigentlich schon geil aus, gell? Da kommen wir noch. Kommen wir noch, definitely. Legend. Alter, da sind einige. Einige sind da. Oh, da Tankstelle. Einiges. Oh, da liegt der Skali. Da muss ich hin. Kann ich nicht täuschen. Ja, ich hab einen ausgenockt. Hoho. Ja. Da etwa in der Mitte irgendwo? Oder bin ich da allein? Boah, fuck, bei mir ist einer am Dach herum. Das bin ich. Nein, da ist noch ein anderer rum. So. Der hat gerade auf mich geschossen. Tut er immer noch. Ich komm schon. Unten drin ist auch einer. Der ist über mir, glaub ich. Bin mit am Start. Ich hab noch keine Knarre nicht. Komm schon. Ja, ist eh klar. Halt ab, du Pisser! Da sind ein Haufen da. Ja, die schießen mit zusammen. Ja, bei mir sind auch drei Leute. Krass. Ich bin alles weak. Ich bin Wo ist der? Hinter der Mauer. Oh, mit mir schießt einer, ich weiß nicht, von wo. Bei mir kämpfen sie auch anders. Krass. Warum bin ich gleich down? Ach so. Ja, hätte man den Slurp beihauen sollen. Anders Headshots geben, ey. Ui, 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 ui. Das war jetzt nix. Eindeutig. Ja. Das war jetzt nix, gut, dass wir keinen Zuschauer haben. Gut, wahrscheinlich, vielleicht war ja einer da, aber ist, glaub ich, wieder gegangen. Jetzt werden Jetzt kannst du wieder warm spielen auch. Ja, ich bin eiskalt. Ist ja klar. Lonely? Ja, von mir aus. Ich geh gleich mal auf den Turm auf. Aber in der Villa rechts daneben ist eigentlich auch oft ein guter Loot. Ja, flieg ich auch gern hin. Die vierte ist voll leicht. Nimm das Haupthaus. Ich geh am Campingplatz. Was ist eigentlich mit der scheiß Sirene, was hat's mit der eigentlich auf sich? Ja, was ist denn das? Ich hab jetzt öfter gehört. Das müsstest du eigentlich wissen, du bist der Livestreamer. Ja, ich hab ja auch schon öfter gehört, aber Versorg uns mal mit Infos. Ich will gar nicht mehr, ey. Mit der Atomraketen oder wie? Keine Ahnung. Scheiße. Wir können auch grad Grenzsturmgewehr abgeben. Da die nehmen, weil ich hab noch gar nix. Außer fünf Verbände. Also, sorry. Da liegen auch noch Verbände. Das ist so der Ton, oder? Wo hören die den Ton doppelt? Da am Fernseher bei euch. Ich nicht. Ich hab selber Grenzsturmgewehr gefunden. Passt. War lange Stunde. Da willst du hinten schauen, ne? Das Kernhaus. Ich bin noch nicht so weit. Ja. Ich kann immer noch ein kleines Ding abdrucken. Ich brauch noch eins. Na, warte, dann geh her, ich hab's dabei. Ah, noch Mini-Slurps. Ich geh jetzt in Richtung Villa. Sniper. Ah, kann ich mal, wo ist denn jetzt das Sturmgewehr? Hackfresse, wo bist du? Bei mir, ich hab's dabei. Okay, okay, Obi. Ich brauch gar nicht mehr hingehen. Sammel, sammel. Ich glaub, der Skin ist voll gut dran. Kein Automat nimmer da. Haben wir's eh, oder? Ich brauch unbedingt neue Sturmgranate. Das is ein Riesenthema. Muss ich mir das holen oder kommst du? Du müsstest jetzt fast holen, weil ich etwas mitnehmen muss. Okay. Mir extra hinterlaufen. Ja, wart, ich kann's mitnehmen, wart. Da ein Haufen Schwammerl. Jo. Na, brauch ich nicht. Ja, Mini-Slurps, bitte, okay, ja. Ja, jetzt is schon zu spät. Spar dir die, da sind so viel Schwammerl. Da geht nicht so. Kann jemand Verbände nehmen? Ja, ich. Ja. Ja, nimmst du mit, bitte. Hab schon. Ah, schon weg. Oh, kommt's mal zu mir, da gibt's jede Menge Holz. So. Na, der is schon bei 900. Und so, und der wird mal da laufen. Das haben wir schon, du. Ich will noch Tankstelle schauen. Oh, da waren schon, da is schon Munition weg. Echt, oder? In der Ruine zumindest. Da is noch Kisten drin. Nein, in der Tanke war noch keiner. Da war bloß in der Ruine. Ich kann die Verbände etwas stacken, ich hab jetzt ein Medikit gefunden. Ja. Ja. Der liegt da bei der Tankstelle am Dach rum. Da liegt ein großer Slurpee noch draußen. Ja, bitte. Und noch so. Da drinnen war noch eine blaue Börse da noch. Da noch mehr großer Slurpee. Egal, wenn jemand Deagle findet, sagt's mir bitte Bescheid, weil absolut dieses Thema. Da unten liegt eine blaue Börse im Haus neben der Tanke. Ja, Oma, das is auch noch eine blaue Börse. Nehmen die großen. In der Tank is eine blaue Pampe. Da ist noch ein großer Slurp. Ja, drin. Ja, schaut schlecht aus. Wer kann den großen Slurp noch nehmen? Ich nicht. Ich nicht, nein, ich hab zwei Medipacks dabei. Ja, okay, ja, dann lass ich die Stinkbomben da. Stinkbomben waren eigentlich schon. Eigentlich aber eigentlich auch gut war. Aber keiner Minis bei euch. Wie viele Verbände haben wir denn jetzt dann? Ich hab fünf. Ich hab zwei Medipacks. Ja, da geh her, dann nimm du mal die Verbände da bei mir. Dann. Wo bist du denn da hinten? Wo ist denn der scheiß Zwerg? Braucht der immer noch einen Zwerg? Da ist noch ein Medipack am Lastwagen. Kann ich mitnehmen? So, Lastwagen. Wo bist denn du überhaupt? Wo? Der Ruine is auch noch Kisten. Ja, ich hab schon gesehen. Ja, laufen wir dann mal langsam Richtung Zone, weil da müssen wir wieder quer über die ganze Karte. Ja. Können wir jetzt auch nicht schauen. Zwillingspistole grad's geben. Ja, ja, das ist eigentlich saugut. Die ist echt nicht schlecht, hab ich vorher anders geholt. Ja, dann nimm das. Ist das die goldene oder die andere? Die lilane. Dazu, wir laufen jetzt mal Richtung Zone. Da war noch ein großer Slurp, kann ich nicht mitnehmen. Ja. Oh, leck, du bist ja ganz hinten. Ja. Sind wir im Gefängnis, oder? Ja. Da treffen wir uns noch. Ja, leck, wobei 40 Sekunden. Oder ist die schon offen? Ja, ihr habt Medipacks, oder? Ja. Dann müssten mer dann ans gehen, weil ich komm wahrscheinlich aus der Zone ziemlich schlecht aus. Wo is denn der Slurp? Ganz oben? Nein, im ersten Stock. Aber Gefängnis is aa net in der Zone mehr. Gefängnis is anders noch Loot. Überhaupt net. Ja, ich hab grad Kisten aufgemacht. Vielleicht der Einzige. Ja, die Lastung weg heraus da. Ja, die ziehen weiter. Da liegt noch ein Sturmgewehr. Was war denn das? Das war ja, was markiert aus Versehen. Ja, gehen wir. War jetzt die Zone schon da, oder? Nein, die kommt jetzt, gell? Die kommt jetzt. Kommt jetzt. Also, dann auf geht's. Komm, ich hab ein wenig Eisen, drop mir mehr, einen Rocket Launcher kaufen. Ich hab 14 Eisen. Ich hab 40. Also ich bin jetzt schon unterwegs, gell, ich hab keinen Bock auf. Ja, jetzt laufen wir weiter. Da ist noch ein Schwammerl, den muss man einziehen, ist ja klar. Rocket Launcher holen wir uns von den Gegner. Wenn wir ihn erwischen. Da vorne beim Wammerbad auf Westen. Markierung war. Jetzt. Ja, da vorne haben wir bei Fatal Fields oder was das ist. Oh ja, dürft's kommen. Ja, sind wir schon unterwegs. Vorn kommt Pfanz. Schneller geht halt net. Ich hab einen Sniper. Wieder schon hinschießen. Ja, Faller. Ich glaub, der sieht mich. Oder steckt da einer? Müssen wir schon wieder in Zone. Ja, aber das haben wir nicht mehr weit. Ja, seh ich keinen. Ich weiß nicht, wo die haben. Ja, schon weiter gezogen so. Tactical. Da haben wir schon wieder in der Zone. Na, da oben bei uns. Südwesten. Da oben auf dem Häusl, oder? Oder? Nein, nein, das ist bloß beschädigt, weiß ich nicht. Ja, da hab ich's aber vorher gesehen. Aber da kannt man hingehen, da hätt man High Ground, da wär man mitten in der Zone. Aber da unten bei der Tanke 255. Das ist bloß zwei. Ja, ich seh ihn, der wieder. Oh, den muss ich snipern. Ja, freilich. Jetzt hupft er weg, der Depp. Zwei angeschossen. Sind drei oder vier. Ich flanke mal über rechts. Ich flank rechts auf den Berg auf. Schießt sie weiter. Scheiße, Mann, das ist genau der scheiß Baum im Weg. Einer ausgenockt. Einer ist ausgenockt. Ja. Müssen wir hin. Einer down. Also wir müssen drei down sein. Einer hab ich gekillt. Na? Ich hab auch einen down. Einer muss noch leben. Einer muss noch leben. Ja, der ist da bei der Rampe. Hat Hits, der hat weiße. Ist down. Easy. Der Jump Pad. Haben da gar nichts gehabt. Ja, möcht nichts. Das ist der ganze Loot von denen, ja. Dann gehen wir da noch da auf den Berg auf, oder? Top Posi. Ja. Oh, ich hab 99 geholt. Easy, oder? Ich hab bloß 870. Wer schießt da? Schießt einer. Ich weiß nicht, von wo. Ah, von wo? Von hinten vom Berg, von Nordwesten, ganz oben am Berg. Nochmal High Ground. Seht ihr's? Ich glaub, es ist bloß einer. Hab ich jetzt dazu. Sag einmal, Peter. Ja, ja, fix schon. Nicht mal einer drin. Ah, unter uns auch. Da müssen wir aufpassen, dass uns unseren Scheiß nicht zusammenhauen da. Wer hat denn da? Einer ist herausgestanden. Jetzt müssen sie umkommen. Alter, einer ausgenockt da hinten. Alter! 257 Meter. Leck mich am Arsch, Alter. Was? Das mit der lilanen schlechten Sniper. Oh, jetzt kommen die. Ist auf uns, oder was? Ja, ja, auf uns. Das ist immer noch da oben. Die werden abgeschossen. Sind die Leute unter uns, oder was? Ich hab einen down. Ja, der ist hier. Da in der Base. Warte, ich geh mal zum Roger und helf dem. Ich geb dir mal ein Shield. Alter, ich hab schon wieder einen getroffen, aber der. Na, warte, ich hab einen Safi, wenn's ist, noch. Das gibt's ja nicht, der war doch auch down, ne? Da unten liegt der FAMAS, wenn's ist. Graue. Was schießt denn da? Der unten ist ein lilane FAMAS, wenn's ist. Wo schießen denn die? Ja, unten neben der Tankstelle. Unten neben der Tankstelle. Hört's mich nicht? Hallo? Nein, hab ich nicht gesagt. Ja, super. Wo bist denn du? Da in der Tankstelle, ich bin da herum. Ich bin auch irgendwo herum. Ah, da neben dir da. Ich sieh dich nicht. Ich darf schnell hergehen. Der ist oben. Ich sieh dich nicht. Ja, schau jetzt am Radar oder irgendwo hin. Kannst du jetzt auch nicht erklären, ich weiß gar nicht, wo du bist. Was geht denn jetzt ab? Livestream. Sieben Zuschauer, hab ich einen Host oder was? Ja, ich grad so geil gesnipert hab, verdammte Scheiße. Hat etwa irgendwas. Ja, der andere chillt immer noch bei der Tankstelle. Ja. Oh, Mist. Wenn ich unter der Treppen. Hackgut, nein. Was? Weil ich unter der Treppen bin. Ich bin extra runtergegangen. Ja, aber. Ja, das passt. Der von der Tankstelle läuft nach links und links bei Lucky Landing ist jetzt auch gerade einer reingelaufen. Hat ein paar Rockets über ohne Ende. Ich hab vier. Schauen, ich glaub, ich hab. Ja, ich hab vier. Einer ausgenockt. Geh mal da rauf, oder? Sind das die letzten, oder was? Oder? Der schießt schon wieder auf mich, Kruzifix. Ja, der hat sich rechts wieder. Der hat schon wieder mich. Ich hab noch eins. Krieg ich noch eins. Ja, du brauchst aber. Slurps auch noch, oder wie? Nein, ja, einen Mini, wenn's du hast. Boah, fuck! Mich hat er auch. Wo bist denn du? Warte, das kann ich nicht mehr, ja. Bin schon da. Oh, jetzt brauch ich. Ja, da bin ich da rum. Andi. Alter, bei mir ist einer. Wo kommt denn der jetzt her? Ja. Nein, das halt da. Komm schon, schon da. Ah, haben wir noch irgendwie Mini-Slurps oder so? Ja, hab ich. Sechs Stück. Und ein Medipack hab ich auch noch. Ja, ich hab Verbände, also ich nehm mal die Verbände her. Okay. Kommst du mit zu mir mit den Slurps? Ja. Bist denn du unten, oder wie? Unter dir, ja, da. Oh shit. Was soll jetzt das werden? Ich hab nicht gesehen, ich hab das Teil gebaut. Oder hinter Sniper. Schießen sie voll auf mich auf. Ich, ja, ja, jawohl. Die Sniper. Ah, warte, ich komm rüber. Okay, der war doch drin. Das gibt's ja nicht. Die stehen dann so schön allein. Pass mal auf, ich mach jetzt da auf, gell? Ja, ich bin schon rum. Haben die jetzt mal die Wieder mit Sniper. Da ist einer, da ist einer close bei uns. Unten kommen sie rauf. Wieder. Und einer ist da richtig close bei uns. Ja, der ist wieder oben, der ist am Berg oben. Ja, hab ich auch ausgenockt. Oh, nein, du hast die Zone kommt, Zone kommt. Ich hab auch einen ausgenockt. Ist weiter, Zone. Unter mir ist einer. So, die haben schon down. Ne. One is down. Ausgenockt. Ja, Mann! Epischer, jawohl. Easy. Alles rasiert jetzt am Schluss. Jawohl. Also ich hab en Kill. Geil. Ich hab zwei. Ich hab fünf. Ja, das erste Spiel. Ja, lass ich mal eingehen. Ich hab Jump Pad gemacht, weil ich runtergesprungen hab und den Typen geholt, der wo echt angegangen ist, ne? Muss man auch mal sagen. Sauber, ein Headshot. Ah, Christoph Weber, sauber. Aha, aha, servus, grüß euch. Grüß euch, habe die Ehre, gell. Da gibt's immer epischen Content, ist eh klar. Viel epische Siege natürlich. Ein Sieg jagt den anderen teilweise. Wie gesagt, da gibt's viel epische Siege. Kann man auch mal ein Like da lassen, ist auch klar. Abonnieren natürlich. Ein Riesenthema. Glocke einschalten, nicht vergessen. Glocke aktivieren, das ist immer ein Riesenthema bei mir, weil ich bin immer ganz oft unterschiedlich. Das mit dem Liken haut noch nicht so hin bei euch, das hab ich schon gesehen. Muss ich selber liken wieder. Mit meine 10 Accounts. Musst du da mal ein wenig Geld investieren und ein paar Likes kaufen. Null. Da hat Beo geschrieben, Respekt, wenn morgen einer absteigt, gib Bescheid, ja, ich like schon. Wie meinst du, wenn einer absteigt? Wär eh nimmer zu viel da. Aber wenn einer aussteigt, mein ich. Wo geht's hin? Lobby, oder was? Ja, ja. Wenn die gleich aufs Kellerhaus fliegen. Ich flieg immer hier aufs Kellerhaus. Jetzt nicht. Ich nehm's Blaue. Ich nehm das zweite von links. Das ist Blaue. Ja, dann teilen wir uns das. Alles klar. Gängen bestimmt noch mehrere Leute hin. Ist eh besser, wenn zwei Leute zu einem Haus gängen. Eigentlich schon, ja. Aber ich bin schon wieder so sautief. So sautief. So Loot geil. Du hast gemeint, du musst sofort. Im Sturzflug. Sturzflug runter und muss erst schauen davor. Also ich hab jetzt keinen gesehen. Ja, nicht, ja, dann geh ich gleich ins Haus nebenan. Perfekt. Wieder nur Schrott drin. Sehr gut. Ich hab halt nur MP, jawohl. Ich hab Minis ohne Ende. Kann man brauchen. Ja. Voll drüber. Da wo du selber geschaufelt hast, ne? Ja. Im Turm schaut aber nicht auf, oder wie? Nein, da schau ich nie auf. Das ist ja nur Schade. Gar nicht, wenn ich das da find, was tust du dann? Ja, dann freu ich mich für dich. Nein, glaub ich nicht. Hab ich keine Verantwortung. Ich hau mer en großen rein, scheiß auf deine Minis. Ich hätt schon Mini. Hallo, Win. Ja, P, wie ist die Audioqualität? Weil ich hab ja jetzt e PlayStation Pro, ne? Riesenthema, sag ich dir. Anders die geile Grafik. Ich wollt meinen, dass es besser ist. Natürlich auch eben. Magst du mir jetzt zwei Minis geben? Ich hab Deagle, ja, ist eh klar. Ach, jetzt hab ich auf Abbrechen gedrückt, bin ja so ein Held. LMG oder Minigun, bitte callen, brauch ich. Ui. Ja, ganz auf die, ganz auf die. Gleich eine Hand. Also, ich kann en großen Slap abgeben. Ja, ich brauch en großen auf jeden Fall. Ja, Mini-Slaps. Muss ich mitnehmen, ist klar. Ja, ich hab selber grad en großen gefunden. Ich bin auf. Auch kein Problem. Ja. Oh, die nehm ich schon mit, das nehm ich schon mit, hat mir vorher getaugt. Zwilling. Ah, mehr durch, mein ich, oder? Nee, super, ja. Muss ich sagen. Immer noch. Da kann jemand Minis mitnehmen? Ja. Nein. Da in dem Haus drin sind noch. Da mein Rocket Base auch wieder. Kannst du mal machen, ja. Oder da gibt's was Nices zu sehen. Los. Da kommt der Alarm wahrscheinlich her, schau hin. An der Luft. Könnte sein, ja. Anders Raketenwohnung. Anders die Raketenwohnung. Ein Schwammerl holen wir uns den noch, ha? Ja, wir brauchen es nicht mehr. Das ist so lächerlich. Oh, ich bin noch en großen Slap über, gell? Ja. Spät. Langsam ankommen. Okay, das kann man nicht kaputt machen, oder? Ist das schon wieder um? Ach, bin ich ein Spast. Ach. Wenn irgendjemand ein Sturmgewehr findet, oh, auf mich hat einer geballert. Das war ich. Hackfresse, du Wichsgriffel. Da hab ich schon gedacht, weil ich an die Rode gezeigt hab, jetzt ist gleich ein Haufen. Kann jemand noch Verbände mitnehmen? Ja. Jawohl, ich hab ein Medipack. Ich hab noch eins gefunden. An die Verbände. Na, da runter irgendwo. Und das ist schon mal gut. Das gibt's ja nicht, dass da nirgendwo ein Maschinengewehr oder ein Minigun liegt. Wenn du das brauchst, findest du es nicht, aber wehe, du brauchst es nicht. Ja, genau. Dann massenweise. Ich brauch da M4. Jetzt hab ich zusammengehauen. Grad hab ich gesagt, ich muss aufpassen, dass ich die scheiß Kiste nicht zusammenhau. Schon war's weg. Ja, ich hab vorher auch grad auch nicht zusammengehauen. Nee, aufgehört. Tut mir halt auch nicht. Wo ist der Countdown für die Raketen? Einer größer Noob als der andere. Kannst euch denken, wer das geschrieben hat, oder? Was jetzt? Was, was, was? Einer größer Noob wie der andere. Ja, der Honig und sonst. Ja, das ist das. So kennen sie die schon. Ja, da ist irgendwo der Countdown, aber angeblich, wenn du die Uhr bei der Playstation umstellst, stellt sich der Countdown auch mit um, gell? So. Ja, ganz verrückt ist das. Oder es war mal kurz so. Keine Ahnung. Ja, mal Pleasant oder was? Mal ein bisschen Action. Was machst du da für Trockenübungen? Wie, Rudi? Da unten haben se auf alle Fälle schon gebaut. Shit, der is schon aufgehaut. Und da unten is auch schon gebaut. Irgendwo waren da schon, ey. Gehen wir jetzt wieder runter, oder? Schon, oder? Na, gehen wir hier auf Foundation, oder wie? Wegen ein Gottesloot holen. Da Schwammerl irgendwo. Was ist jetzt die Farbe so komisch? War gar nicht mehr gescheit. Ja, der ist immer noch blau. Ja, bei mir schaut das nicht so blau aus. Ich hab jetzt voll die geile Grafik, das kenn ich mich nicht mehr aus. Das war lila, oder wie? Ah, schwarz-weiß war's. Ah, krass. Oh, da geht irgendwie, geht da nix hier ab. Da ist auch noch eine Kiste im Auto. Da ist das wieder. Ja, auf zweiten schauen se immer alle zu aus. So, gell? Da ist noch eine Kiste. Was da, was da fallen darf? Sag ich doch, dass da noch Kisten ist. Die hab ich gesehen. Ah, wollte ich erst sagen. Okay. Und da wieder für mich beim Looten. Wenn er gefightet haben, schon. Oder nicht der schon wieder da? Holt der oder was? Wenn der auf die Xbox spielen, da geht's halt nicht so genau. Stimmt, der wird auf die Xbox spielen. Oder mehr Noob-Gegner. Kann schon sein, ja. Da schon wieder verteilt. Müssen wir noch vier von den Dinger finden, oder was? Mhm. Oder one. In einem Spiel aber. Ja, weiß ich schon, drum gehen wir da immer wieder, die scheiß Dinger. Nice, da lassen uns einfach mal ganz gemütlich die goldene Infrarot liegen. Da rum liegt noch ein Sniper, wenn noch nicht braucht. Ja, kann ich noch mitnehmen. Auf der Tanke rum. Ne Pisser, so. Da mal wieder mitten in der Mitte von der Zone. Nein, die werden eher Richtung, oder von Richtung Tilted kommen. Da, die Kisten haben wir jetzt auch übersehen, neben dem Haus. Echt, oder? Das waren volle Noobs, die müssen wir uns holen, ja. Irgendwer hat einen großen Slurp gestackt, oder? Ich, ja. Ja, da liegt einer beim Pleasant House. Unten oder wie? In der Hundshütte. Unten drinnen in Hundshütten, ja. So, gut. Wie geht's weiter? Ich schau mal da auf den Berg auf, ja. Warum? Vielleicht kann ich irgendwas erspähen. Miteinander am Berg auf, ja. Dann sterben wir wenigstens miteinander. Oh, beim Peter leit schon wieder Kühe wie Sau, hab ich die. Mein Gott, ist schon. Ja, nein, ist. Na, Loot Drop. Da ist noch mehr ein großer Slurp. Kann ich jetzt aber nimmer mitnehmen. Aber ich kann Medipack stacken. Ich kann noch eins mitnehmen. Ja, du her. Dann nimm du den Slurp. Jetzt haben wir anders ausgerüstet, Alter. Ja, graues Sturmgewehr hab ich. Da brennt, 165. Stun. Stun oder wie? Gehen wir um oder was? Sollen wir uns umbauen? Skybase. Ich geh jetzt schon mal. Ja, da die schon angehen, da waren zwei ausgenockt. Wenn einer down ist, muss man sofort umgehen. Da waren zwei down. Ich glaube. Oh, dann muss man ein wenig hinschießen, nebenbei geht das noch. Fuck, ich geh mit dir mit. Passt. Wahnsinn. Was Da hinter der Mauer. Einer haut ab. Er ist down, ist weggefallen. Wir haben den Loot. Hinten schießen se noch. Mario. Da hat er aa nix gehabt. Da unten. Aber ich bin schon hier unten, Leute. Ja, dahinter, möchtest du auf die gehen, oder wie? Müssen wir fast, oder? Hat die Sniper da wen? Blue Life, fast keins mehr. Einer ist schon wieder weak. Nochmal einen, minus 40. Nochmal minus 40. Okay, das ist ja fies. Ah, das war sowas von knapp. Noch einen down. Ich bin auch down. Einer hat Head, minus 70. Was ist jetzt hier? Ich bin down, ich bin hier unten. Ich glaub, die kommen. Ja, die kommen. Sind die Stücke? Ja, kann ich mal zuschauen. Musst ihr machen. Das ist easy für euch. Skybar ist ein Riesenthema, Alter. Nice, wo waren denn die? Und unter, da drunter. Da unten war ich. Genau unter dir. Haben sie jetzt, Darf man haben sie mich jetzt erschossen gerade. Da der rum. Dann gehen wir mal in die Zone. Oder warte, sie müssen eh erst mal zu uns irgendwie pushen. Ich weiß nicht, wo die hingerannt sind, ehrlich gesagt. Die haben über mich drüber gerannt. Und ausgenockt. PC-Spieler, gell, ist das. Darfst euch nicht täuschen lassen. Geht um PC, Leute. Aber einen down. Spiel auf der Konsole, der liegt. Null, Alter. Das ist ein ehemaliger Profi-CSGO-Spieler, also der. Ja, CSGO. Was denn? Source. Ja, Source. Da hat er noch in die Windel geschissen. Ein Riesenunterschied. Ja, da vorne sind schon noch welche. Jetzt haben sie ein Blöschen drin, den Park drin gebaut. Ja, sind so drin bauen muss man. Du möchtest gleich wieder am Berg raufgehen, kann man auch nicht. Ja, mei, was bauen die schon wieder zusammen da? Ja, da vorne sitzen sie. Der geht ja gar nicht weg, hey. Der ist richtig weak. Mehr Dusel wie der ApoRed in seine Videos, hey. Ja. Der wird angeschossen und bleibt trotzdem stehen. Ja, tschüss. Das ist halt schon wieder von zwei Seiten auf uns. Müssen wir uns entscheiden, wie wir umgehen. Entweder die. Ich bin bei denen auf N. Alter, geiler Schuss. Der ist richtig weak. Der ist richtig weak. Pass auf, der schießt zurück, der Sauhund. Super, down. Granny ballern, hat nicht den Kopf, ey. Oder wieder raus. Hat jemand Rockets für mich? Peter, du mit Rockets aus da. Muss da beschießen. Ich hab kein. Ey, Chris, hast du Rockets für mich? Na. Ach, scheiße. Hinter euch. Sind die Wichser. Und die Seite. Ja, ziemlich schön. Entweder müssen wir jetzt noch angehen, oder? Alter. Hinten schießen schon mal. Okay, ich hab keinen Schuss mehr für da, ja. Ein Mummi oder was? Die haben auch richtig weak da hinten. Jetzt warte mal, weil ich auf die, bei ihm bin. Ach du Penner. Dann müssen wir uns jetzt auf einmal auf euch einigen. Da können wir nicht. Jetzt baut er genau die Mauer hier. Das ist schon immer scheiße. Jetzt sagen wir, gehen wir jetzt die an, die wo da unter uns chillen. Ja. Wie viel, Alter, ich hab fast nichts mehr zum Bauen, das gibt's ja auch nicht. Yes. Down. Fuck off. Bitte komm down. Nee, Peter, Peter, musst du schnell hier? Zu mir. Nein. Komm einfach schnell. Ich mein, waren andere auch noch da, oder? Ja, die anderen auch mal kommen natürlich, oder? Na. Ja, das dritte Mal abgegangen. Ja. Mei, ich hab die Typen mit der Deagle so hart bearbeitet und die haben so viel zum Healen gehabt, das gibt's ja gar nicht. Der ist auch richtig gefickt, ey. Na gut. Ja, Peter, bist du in die Startlöcher oder was, wenn's ist? Sky Boys. Null. Null. Warum null? Gewinner. Ja, Sky Boys ist echt der Gramm. Da kannst du eigentlich gar nicht gewinnen. Ja, das geht schon. Jump-Pad brauchst du, oder? Retail, oder was? Ja, muss man aussehen. Ja. Ich geh aufs Splash Parkhaus. Oh ja. Livestream, wo ich Sky Boys seh. Ja, das ist genau einer, wo den sehen möchte. Ja, das möchte nur einer sehen. Nein, der HP möchte sehen. Jetzt hab ich das selber noch nicht oft genug runtergefallen. Aber wir hätten es geschafft. Haben wir so kläglich verpackt. Oder vielleicht ein Haufen Leute hier. Alter, da geht's anders zu. Oben am Dach ist einer bei mir. Ja, hab schon gesehen. Da bloß irgendeine Waffen. Boah, leck, hast du mich jetzt geschreckt, Peter. Geh mal gleich auf, geh mal gleich auf und helf mir ihm. Wart nicht. Alles anders weak. Down. Gut. Ist schon down. Schau mal rein. Oh, ich hab lauter kleine Sachen. Wart. So, jetzt hau ich mir aber den Slurp, das mir gleich. Da ist ein neues Haus. Da ist eine Kiste. Okay. Dann gehen wir gleich nach rechts weiter, oder? Ja. Da oben. Jetzt haben wir ja. Das ist ja rechts, oder? Hat jemand Pump über, oder was? Dann gehen wir mal in die andere Richtung. Oder vorne ist schon jemand. Da hat jemand gerade etwas abgehauen. Ja, gehen wir in die andere Richtung, okay. Oder hinten warten noch Kisten. Vorne ist einer. Was? Nicht, Oli. Da hinten haben wir gesagt, Splash Parkhaus. Ach so, ja, ich bin auf der anderen Seite. Ja, ich hab Burst ab zum Geben und einen Mini-Slurp. Burst hab ich selber, aber bei mir ist einer. Ich komm schon. Irgendwo da hinten. Ich weiß nicht, wo er jetzt ist. Bin down. Wir hatten jetzt auch noch zwei. Da hat einer, wer hat denn da? Ja, ich. Ah, okay. Zwei. Oha. Da hilft mein Hauptfresse. Auf mich schießt einer. Ah, der schießt von oben. Scheiß auf den. Gehen wir zur Hackfresse. Ah, ist recht. Ah. Ist noch einer? Ja, das ist von der Seite noch einer gekommen. Zwei. Zwei. Wenn ich kein Pump mehr hab. So ein Witz. Das lernen wir da. Also die schreiben im Livestream, wo ihr Skyboss seht, Skyboss am Win habts eh schon. Dann gibt's fette Donation. Ah ja, gut, schwierig, natürlich. Skybase, da müssen wir Wailing Woods fliegen, is ja klar. Können wir mal Skybase probieren. Null. Net der schon wieder, du musst uns sagen, was wir da müssen, weil du kannst das so gut. Ja, ist einfach super hin. Macht Oma Plattform, ja. Verändert Plattform, macht ein Loch rein, dann fällt alles zusammen einfach. Ja, das ist super. Das sind die Premium-Tricks. Kennst du das noch? Also, als erfahrener Skybase-Bauer muss man das schon wissen, dass man das machen muss. Ja, schon. Also Wailing Woods oder was? Skybase. Null. Also null. Ja, was aber der Livestream verlangt. Ich muss fast was bringen, ey. Nein, nix Livestream. Mir die alle, dann krieg ich lauter Dislikes. Nein, das ist nicht unser Problem. Vergiss den Fall. Skybase gibt's dann, wenn die erste 100 Euro Donation kommt. Ja. Oh, echt, oder? Ja, gib mal Lucky. Habt ihr 100 Euro donated, dann machen wir live Skybase. HP, auf geht's. HP, haut raus, ja, ey. Da fährt man vorbei. Ja, du musst es ja dann morgen wieder zurücküberweisen. Aber nur, wenn's hinhaut. Ich werd jetzt gleich an der Tür klingeln, da hast deine 100 Euro. Der Hani wird noch mit dem 50er draufwerfen. Obwohl, das klickert. Da hergeflogen. Das kannst du. Oh, bei mir war wieder ein Riesenthema MG oder Minigun. Wieder das hat keiner. Ich hätt ein Mini-Slurp übrig. Na, ich kann der Burst abgeben, wenn jemand braucht. Kann, ich hätt auch einen Mini-Slurp. Gib die blaue Scope ab. Na, dann lass ich ein Burst liegen, wenn's keiner braucht. Das kann ich schon brauchen. Ja, ich weiß noch nicht. Na, was jetzt halt? Was für eine? Liegen lassen. Eine normale halt. So, den hab ich selber. Was liegt jetzt da weg? Verdammt. Da muss ich was tun. Da rum war Grenz. Sturmgewehr. Das mag ich. Das mag ich auch. Nimm da Hauptschlüssel. Das ist klar. Komm, Waffe. Ich fall tot, jetzt hab ich auch nimmer können. Geht mir grad so auf. Ich hab raus. Das ist spät. Also das ist aber, sei mal nicht böse. Das ist Fairplay, schau hin. Ja, das hast du nicht absichtlich gemacht. Ah, warte, ich krieg noch Donations, Spenden. Fragt der HP, was Donations sind. Du nimmst dein Geld und schiebst es in meinen Arsch. Das sind Donations. Das war der Ninja, oder? Wieder kein Maschinengewehr oder Minigun gefunden, oder was? Nope. Ja, geh mal gleich auf Hüttenkofer. Hilft nicht. Jetzt warte mal, das andere, das Turmhaus noch. Hast du gleich auf Hüttenkofer gegangen, oder? Rausgegangen, das ist schon fertig. Ich hab grad angefangen. Schau gleich in die geheimen Räume, weil die werden wieder vergessen. Was sind denn die geheimen Räume eigentlich da drin? Was ist denn das für ein Dampf? Da hinten, da ist auch alles drin. Irgendwo ein geheimer Raum. Da ist wieder Munition. Da ist wieder Munition drin. Hier. Oh, oder was? Ah, da. Noch mehr Munition, noch mehr Munition. Kann man immer brauchen. Da ist noch eine kleine Pampe. Da ist auch mal etwas drinnen. Ist aber schon mal ein SKS gelegen, also noch nicht unterschätzen, sowas. Ich hab C4. Ja, runnergefallen. Einen großen Slurp hat keiner, oder? Nein. Und Mini hätte ich noch. Naja, Minis kann ich stacken, da hab ich vier. Oh, da steht was Schönes für mich. Da steht was Schönes. Da was brauchen. Ein Mini kann der Johann abgeben. Wenn du mitnehmen magst. Ich kann noch ein Mini brauchen. Ja, grad noch ein Full Shield gefunden. Und ein Trampo. Ich brauch Full Shield. Scheiße. Jetzt muss ich irgendwas liegen lassen. Jetzt gebt's mir halt einmal was. Na, geht noch her. Wer hat den einen Mini-Slurp noch da gehört? Ich hab jetzt vier. Brauch noch einen. Also, sind mehrere. Brauchst du den anderen wieder? Nein. Ja, gib her, wenn du nicht brauchst. Okay, her. Ja, Fickenkoffer, oder? Oh, da haben's grad gebaut. Das war nämlich vorher noch nicht da. Ah, das ist schon länger da. Gerannt, glaub ich, nicht. Ah, da haben sie wieder. Wie geht's zu den Silos? Dann gehen wir da rechts am Wald rein. Oder da mehr Minis, ja, die Minis sind nicht da. Du kannst da MG kaufen für 300 Eisen. Eine Pizza. Was für Eisen? Hab jetzt, hätt ich 208, 230. Kann der 30 geben. Wie viel brauch ich? Für 48 gegeben. 300. Kann der 21 gegeben. Oh ja, und wo ist dann der Maschine mit dem LMG? Da hinten. Wart, bleib einmal stehen. Kriegst du Eisen. Da schau hier, das ist mein Tauschangebot an die. Nein, brauch ich nicht. Ja, da vorne liegen goldene Double Pistols. Oh, die brauch ich, die brauch ich. Merci. Ich brauch noch ein bisschen Eisen. Wie viel geht da noch? Warum schießt nicht mehr? Wo denn der? Oh Leute, jetzt geht's auf. Ah, der ist da vorn, hinterm Long Chicken irgendwo im Holz drin, glaub ich, eins. Rechts oder wie? Ja, ich glaub schon. Ja, da hupfen sie umeinander. Im Holz drin, gell? Da haben wir zwei. Schießt doch nicht auf uns. Die looten doch voll wie Sau. Nein, der hat auf mich geschossen. So, wo ist der gar nicht? Müssen wir hingehen, oder? Hat sie soweit. Die liegen da. Ich geh außen um mich. Ja, einer. Wo denn? Long Chicken, hinterm Long Chicken, Hans. Gehen wir viere. Ja, da sind, bei 330 sind auch noch welche, gell, hinten im Wald, falls du die nicht die gemeint hast. Okay. Die gingen weiter. Ja, die gingen Richtung Salty auf. Na, die fighten, die fighten. Mir hat immer noch ein bisschen mitten da. Da liegt da wieder nix. Aber die fighten immer noch. Wir haben nicht in der Zone, gell? Müssen wir ein bisschen viel. Ja. Nein. Einer ist jetzt umgelaufen. Das gibt's ja nicht. Ja, die haben auf jeden Fall High Ground da oben. Aber nicht mehr lang. Ja, die werden angegangen. Ja, dann gehen wir hier, oder? Links hat minus 50. Hier, one down. Na, geh mal auf wieder. Geh mal auf. Hab ihn ausgenockt. Meine Fresse. Brauch Hilfe. Wo bist du? Hab mal e bissel Dynamit reingwarfen. Geht zum Christoph. Ja. Einer down. Wie? So. Ja. Ja, fuck, der ist bei mir hinten. Hier oben, oder? Er ist anders weak, er ist anders weak. Ach, wieder zwei da bei mir. Oben. Da ist noch einer drauf. Ja, bei mir ist noch einer. Leben nimmer, hey. So. Ich hätt noch wiederbelebt. Ja. Ich? Hey, Leute, ich glaub, bei mir ist noch einer, oder? Der Peter, grab ich. Ja, da, ganz oben ist er, ganz oben ist er. Mich schießt er zusammen. Warte mal. Ganz oben ist er. Und auf der Spitze ist er oben. Jetzt hab ich oben noch durch, killen. Ja, ja, haben wir da. Schieß mal das Ding zusammen, das runnerfallt. Ist runnergefallen? Ja, super. Was? So. Hast du noch, oder was? Mhm. Das sagt wohl nix. Ja, er ist runnergefallen. Hast du ja gesehen, ja, dass er, aber ich hab nicht gewusst, dass er hier ist. Was soll ich noch alles tun? Also, HP baut das als Skyboy selber, hat er gesagt. Haben wir noch irgendwo, oh, Zone da jetzt, Zone. Wo ist noch ein Medipack? Aber Schuh sind da keine. Hat da jemand Schuh, oder? Boah, Medipack, der Zone kommt. Ja, ich mach da mal was. Machst du was? Alle haben wir eins. Jawohl, wir haben einen Trempo. Ja, ich hab halt bloß 30. Jetzt baut er mich ein. Der baut doch schon auf. Ja, wo denn? Ja, wenn du das nicht siehst. Oh, Leute. Was denn jetzt noch? Scheiße. Ja, ich schaff's nicht. Ich schaff's nicht. Da ist aber noch ein Medipack drin, gell? Ich hab noch eins, ja. Ha, ein Leben. Mit einem Leben. Krass. Ich bin raus. Kannst dein Loot da noch ein wenig wieder verfrachten. Hab ich ja perfekt weit genug aufgebaut. Ja. Genau, haben wir Minis-Lapis oder so? Ja, hab ich. Einen. Geht doch nicht mehr, Mann. Braucht's noch Verbände? Hab ich grad reingesnackt. Nicht so die Pistols da, die taugen mir eh nicht. Werd ich schon nehmen. Nimmst du. Oder etwas Sniper-Schuss, ich hab bloß einen. Ja, ich hab 200. Dann. Das war kein Sniper. Was, nicht? Ja, ich hab immer noch einen. Schwere? Achso, da haben's. Schau die Karten. Ist dann auf Boarding. Oh, hinter uns ist einer runnergedroppt. Minus 30 hinterm Tor. Minus 30, 30. Oh, ich liebe diese Deagle, Mann. Mein Loot geht's weg. Vergessen. Nein! Brauch die goldene Pistole. Das ist mir. So, Verbände nehmen wir mit, das ist wichtig. Ich hätt ein Lagerfeuer, fällt mir grad ein. Oh, hau's rauf. Brauch ich nicht. Lässt man schon wieder laufen gleich, oder? Ist schon wieder sauweit. What the fix, Mann, was ist denn da los, Alter? In der Höhle noch Loot drin hat. Ja. Bauen wir das Lagerfeuer noch auf, oder? Nehmen wir's, ja, nehmen wir's einmal mit. Nehmen wir's einmal mit. Ja, gehen wir in die Zone, oder? Nicht, dass uns so etwas abzieht. Wenn wir noch fighten irgendwo. Müssen wir straight da gehen. Aber das können wir eh nicht laufen. Ich hab immer noch ein graues Sturmgewehr, das gibt's ja nicht. Also komische Launchpads hätt ich auch, wenn's ist. Die darf man für Skyboys brauchen. Ja, wenn du das noch rechtzeitig hinbauen kannst, bevor du die Bombe schießt. Mhm. Gehn mer da uff en Berg uff, oder was? Wo schaffst du? Da hinten haben sie was zusammengeschossen uff NU. Was? Uff NU haben sie grad voll die Base zusammengeschossen. Ich schaff nicht, nein, geh mer nicht. Da is eh schon gebaut, schon zieh mer einfach da uff. Jetzt bauen mer das Lagerfeuer auf, ich glaub, ist gescheiter, bevor mer's zu spät. Ja, wenn mer dann in der Zone sind. Da unten is anders der Loot, gehn mer rum, oder wie? Oh, da drinnen geht's ab. Da drinnen geht's ab. Ah, jetzt geht er weg. Oh, ich hab en Sniper. Unten minus 30. Okay, das gibt's ja nicht, dass die immer mich snipern, die Wichsgruppen. Das kann's aber nicht sein, oder? Minus 36. Baut sich wieder ein. Minus 30. Jetzt haben sie uns runnergeschossen da. Das fast geschafft gehabt. Hat sie's down? Ja. Ja, mei, oh mei. Was meinst du, oh mei? Oh ja, das ist gut. Ich mein, ja, das war nur ein Joke, Alter. Oder möchtest du wissen, wie man eine Skybase baut? Da muss dann nicht der schon wieder fragen. Der weiß das. Tut man dann auch verschiedene Sixes. Oh, jetzt geht mir mit der Tastatur Hänger. Naja, ich bin jetzt auf jeden Fall auch weg. So. Ist nix. Ist auch nix reißt. Ich bin jetzt grad so richtig gekonnt mit der Maus und der Tastatur eingefahren. Ah ja, viel Erfolg. Ja, ich bin jetzt auch weg. Also, habe die Ehre. Habe die Ehre. Servus. Wer jetzt noch da? Ich war noch da. Peter, HP, kommst du oder was? Was ist da los? Ist der markiert? Kommt der HP? Ich weiß nicht. Ja, der kommt. Brauchen wir nur einen vierten Mann, also wenn einer Bock hat, kann er mitzocken. Machen wir Party auf. Machen wir Party auf. Ich mein jetzt, der Skin ist nicht schlecht, glaub ich. Den sieht man nämlich im Großen nicht. Ja, weil du ein bissel besser im Wald verstecken kannst mit dem Skin, glaub ich. Ja, der ist schon gut, das Skin. Grüß Gott. Hi. Ja, der gehört eigentlich schon dazu, gell? Muss ich kaufen. Wir kaufen uns, Leute. Was kaufst du dann? Fuck. Wieder noch nicht. Ja, hab ich mir schon geholt, der ist anders geil, der Brüll. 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 Mit John Wick. Ich hab Schlüssel verloren. Ja. Brüll hat schon was. Das hört sich fast so an, wenn du über der Schüssel hängst. Ich seh das auch grad nochmal. Aus deiner Sicht. Whisky. Whisky, Whisky sauber gelootet und dann auf alle Kills geholt. Was? Wohin geholt? Ah, kommen von welche her, gell? Ich glaub, ich bleib hier vorn bei der Pistennest. Ah, sieht man nicht zu viel. Verdammt. Hier ein Typ rein. Na ja, hier oben auf, aufs Haus. Schupfer is komplett leer. Ich glaub's net. Schießt ihr schon, oder? Ich schieß jetzt. Ja, das war ein anderer. Ich hab noch gar nix. Kann ich auch was. Das bist du, Scheiße. Meine Herren, fuck. Haben die Sprengstoff? Nein, mir hat einer erwischt. Ich hab einen ausgenockt. Ich bin down. Hab das umgekommen. Ich hab nix zum Bauen, ich Depp. Ich bin nicht blöd. Die healen sich jetzt, Peter, du müsstest hier aus der Sturmgewehr. Ja. Peter lootet. Ja, ich brauch erst was zum Schießen. Ja, hast schon recht. Jetzt hab ich keinen Schuss mehr. Super. Jetzt. Nix zum Bauen. Ah, Scheiße. Scheiß verballert. Ah, schade. Ah, Headshots. Das ist risky. Ja, war keine Waffe. Aber ja, Gewehr ist ja da. So, such der andere aus. Legend oder was? Ja, das ist da, das ist der vierte. Ja, werden aber früh. Eigentlich ein Schmarrn, aber kämpfen wir uns durch. Alle. Super. Kriegen wir das schon. Uh, da wimmelt's, ey. kannt a griene Pampe abgeben. Gar nix. Ich hab noch gar nix. Die liegt da unten auf Treppen, a griene Pampe. Die kommen dann auf uns zu. Ja, stimmt. Der ist schon da, oder? Ja, one down. Ja, weil ich eben vorher. Hat einer aber Heilung? Nein. Ja. Ah, da hinten ist noch einer. Hinten einer. Ausgenockt. Oh, ich hab bloß noch einen Schuss. Schießen sie einfach rechts. Weg. Bist du noch mal auf den? Nein, da vorne läuft noch einer. Kommt jetzt gleich von links. Der kommt von links, hinter dir, Meister, oben. Ah, wir haben's. Ah, Headshot. Oh, ich hab einen ausgenockt. Der Granate. Oder das war der, wo gestorben ist. Ich hab jetzt Heilung, oh, aber ich bin. Hat's hier einen Bäder? Ja, macht der andere, macht der vierte. Ah, ich hab nicht. Ist da jetzt noch einer da? Ich bin immer noch bei 15 Health. Ja. Aber ihr habt auch nix, oder? Nein. Ein kleiner Haus gegenüber. Schießt jetzt da. Ah, jetzt hab ich keinen Schuss mehr. Rechts in dem Haus. Der ist hier. Ah, doch. Ah, komm, ich hab ihn schon wieder. Niedergestreckt. Da ist noch einer da. Kommt noch einer um. Nix ist gut. Jetzt kommt noch einer von links. Hat Granaten. Ja, getroffen. Da ist er. Na, ja, ich war so one down. Wir haben es jetzt auch. Ganz zu zweit haben wir. Ja, jetzt schießen sie mich zusammen. Weg, weg. Geh weg, nice. Ah, scheiße. Ja, ich hab auch bloß noch einen Schuss oder was. War das der Stormghost? Die ist eh noch gegangen bei mir. Ja, ein Schalldämpfer, Abschussplan. Explosionswaffenschaden hab ich noch gar keinen. Ja, jetzt wird jetzt mein letztes werden. Ja, darfst du auswählen. Ich glaub, ist bei mir auch. Ja, wie auswählen? Bist du. Gut, dann sag ich ganz klar Battlefield. Wir haben ganz Stimmen. Na, Fußball ist aber nicht so mein Ding. Was ist da? Fast Ding. Trotzdem steigen. Ja, boah. Ja, aber warum ist denn jetzt? Ah, die haben wir langweilig. Jetzt ist der da einer. Wieder nur ein Sturmgewehr. Ah, ja. Jagdgewehr. Muss aufs Dach rauf. Ich geh aufs Dach rauf. Nee. Nix zum Bauen. Da hinten, Hans. Er steht hier und tanzt und ich triff ihn noch nicht. Fuck off. Ich hab noch zweimal getroffen. ne? Der ist wie? Ah, neue Waffe wahrscheinlich. Oh, bei mir ist einer. Fuck. Ein Granat. Ja, wie geworfen. Schnell die Kiste. Du bist wieder. Ja, was geht jetzt? Das war nicht ich. Das war irgendein anderer. Wieder. Ja. Damn. Was ist denn das? Irgendeiner wirft doch da Dynamit. Ist keiner von euch? Ich nicht? Nicht, aber wir haben ja noch einen vierten dabei. Ach so. War das der, oder? Sagen wir jetzt einmal. Auf was da? Immer noch. Das ist ein großer Slurpee. Das ist ein graues Sturmgewehr. Oh, niemand selber. Das ist ein Medipack. Hey, du Pisser! Ja. Ja, das graue Sturmgewehr, ist das noch available? Nein, ich glaub nicht, das hat er genommen. Scheiße. Ja. Hauen wir da die Bühne zusammen. Ja, das ist Da ist noch ein Burst. Da ist noch ein Burst. Oh ja, die da nehmen wir. Okay, aber die doppelläufige, die doppelläufige. Die hab ich. Ah, die abgeben. Eine hab ich auch. Ah, das passt. Ah, die leg ich weg. Scheiße, die Granaten. Gehen wir noch da hinten zu dem Haus oder was? Mir hätten wir zonemäßig das locker hin. Haben wir Zeit, ja? Oh, da oben war noch einer. Da war noch ein graues Sturmgewehr. Da oben war noch auf Ding, auf das Lama schon hin. Ich hab nix zum Snipern. Die müssen aber in Zone reinkommen. Holen wir uns den Loot zuerst noch, oder? Glaub ich, gescheiter, gell? Ah, da waren's drin. Fuck. Waren die, oder was? Ja. Ich muss fast schießen, ja. Siehst du die? Ja, ich seh. Einer ist runner gegangen. Puh, alle sind schon oben. Ja, die haben sie jetzt komplett deppert, oder was? Da war ein kleiner Burst am Dach. Echt, oder? Also, da haben sie nicht sauber gelootet. Das ist jetzt der Meister, oder? Hättest du braucht. Okay. Alter, vier will. Ah, puh. Ja, die han noch oben. Bescheid, wenn se kommen. Ich tu e bissel abbauen. Einer geht runter. Geh, war das knapp. Wo? Haben die Trampo? Über die Treppen. Ich glaub, die haben mit Trampo weggeflogen, oder? Ich hab auch Trampo. Nein, die haben noch um. Den Einkaufswagen von uns. Ah, das hab ich auch noch vorhin. Die haben, das sind andere Noobs. Wir müssen jetzt genau hinter dem, in dem Graben dazwischen sein. Gehen wir so, oder? Na, fehlt bloß noch Minute, bis die Zone kommt. Wenn wir jumpen. Oh, die Wichser! Granate! Rückzug. Ja, wo einen getroffen? Links, links, genau. Ja. Rechts, ja. Jetzt ist der Baum davor. Wieder nicht weiß, absolut weiß. Headshot. Rechts werden sie. Ah, ich hab nichts mehr zum Bauen, scheiße. Zone jetzt. Aber wenn, dann gibt's alles mehr. Also. No. Ja, one down. Das lacht aber. Oben. Ui. Ja, noch einen. Ein alle down, oder? Ja, ja, der war instant. Schauen, was die so haben, aber auch nichts Gescheites. War nichts Gescheites. Waren das bloß zwei? Ich hab keinen Kill. Granatwerfer hab ich jetzt, aber keine Pampe, jetzt muss ich noch mehr einen. Oh, jetzt haben wir viel weit zum Laufen. Ah, wir haben ein Trampo, gell? Ja, hab ich. Trampo und ein Einkaufswagen. Ja gut, so wie es ist, umeinander. Wenn wir da noch aufgehockt. Was mit mir? Ja, vom Pleasant Park. Oder etwa Granatwerfer mal. Vier? Ich muss grad fahren, ich kann nicht schauen. Doch. Da ist er. Was ist? Ja. Ach ja, jetzt können wir noch laufen. Warte, bauen wir jetzt auf. Und der andere geht voll ab. Wir machen da ein paar Stunts, Jungs. Ah, da vorne ist eine Base, gell? Kann er mitfahren? Vorne ist eine Base, so eine fette. Ich weiß nicht, ob die noch aktuell ist. Und jetzt fliegt er rein. Alter, was ist denn anders da geschubst? Ist das nicht oben oder ist es auf? Ja, schießt auf. Okay. Fahr die aufs Dach mit dem Ding auf. Ja, haben keiner drin, oder? Scheiße, jetzt bin ich. Na. Ja, die haben da auf. Noch am Berg auf, glaub ich. Was haben die da gebaut? Was ist denn das? Da vorne. Was ist denn das? Wer schießt da? Was ist das? Unser Typ. Aber doch, schau mal da vorn, was die da gebaut haben. Ja, Skybase. Ja, aber was für eine? Ehrlich. Ja, sind nicht auch seine. Shit. Da ist einer. Was, das ist, ah, da ist wirklich einer. Getroffen, zweimal, dreimal, viermal, der ist weiß. Ja. Dann. Die Skybase interessiert mich fast ein wenig mehr, muss ich sagen. Ob da noch drin haben, das ist jetzt die Frage. Ja, da ist es. Eine weiß noch, wo April. Da liegt der Loot um. Verdammt. Tatsach. Hat's denn ja schon wieder? Der Loot liegt da, ne? Ja, aber von mir haben die nicht runtergefallen. Da muss man den Loot holen. Ich weiß nicht, was das ist. Ist was Gescheites um? Ja, kleine Taktik. Verbände. Mehr kleine Taktik. Ist nichts Neues dabei. Da hinten bauen schon wieder. Diesen Base. Wo? Im Süden, über Tilted, bei Tilted. Das Jump Pad aufbauen. Kannst du nicht schon machen, brauchen wir's eigentlich nicht, oder? Ich geh jetzt da oben, weil mir das zu gefährlich ist. Wo schießt denn das hin? Ja, Tilted immer. Wieder der war knapp. Wo sind die? Bei dem Gebäude, oder? Bei dem großen. Ja, da wo sie so umeinander bauen. Da ist eine Kiste. Jetzt schießt der mal Ding zusammen. Ist der nicht ganz sauber, oder was? Es gibt da mein Medipack. Her damit. So ein Vollpfosten. Also mächtige Badabum-Baller. Was anderes baut da hinten. Siehst du das? Ich hab nix auf Bleiben. Ja, nicht. Granatwerfer. Rechts und links. Oh, rechts haben welche bei uns. Was? Jetzt warte mal, die haben uns nicht gesehen, wenn wir die von hinten angehen. Ah, ja. Ah, die sehen uns jetzt in 2 Sekunden. Ja, gut. Ich hab einen weiß. Ah, von rechts, von der großen Base werden wir schon beschossen. Meine fucking Fresse, Entschuldigung. Ich hab einen down. Ah, ist mir der andere wieder von hinten. Von links. Ah. Oh, pushen da welche? Ja. Ich hab zwei down. Ah, mir hat er, ich war weak, teufelsweak. Oh, wo schießt der her? Guck mal über dir. Ah, Fucker. Wo ist denn der andere überhaupt? Der steht da hinten. Ja, nicht. Arsch. Hier. Oh. Jetzt gibt Zone auch noch. Ey, du Wichser. Wollten beißen. Aber was tut denn der andere Depp überhaupt? Er zielt. Aber er schießt nicht. Er zielt. Tut er denn? Kleiner Kopf. Warum schießt er nicht? Der hat sogar die mit Ziel. Jetzt kommt der Peter. Der tut sich schon noch wieder. Die der andere übersehen, oder was? Ja, weiß ich nicht. Tut er erst mal looten, ist eh klar. Da geh her, du Volldepp. Jetzt kommt er. Da kommt er. Aber er schießt nicht, er schießt von Haus aus nicht. Ja, er tut nur zielen. Er tut nur zielen, sag ich. Er ist so geschlichen. Er ist ein reiner Zieler. Ja, kann ma aa mol mache. So ein Volldepp. Ja, Jungs, ich bin raus. Ja, ja. Ja, good fight. Ja, good fight, good night. Genau, beinanner. Gute Nacht. Peace out. Und Livestream, gute Nacht und alles Geile in eurem weiteren Leben. Bis zum nächsten Mal. Und tschüss.